Man muss nach der Installation von Linux und speziell auch nach dem Cloning den Hostnamen des Rechners individuell anpassen. Hierzu ein Terminal öffnen, entweder über das Menü oder durch Drücken der Tasten Steuerung Alt und T. Control Alt T. Das wäre dann auch ein Terminal. Man kann dort sudo nano Schrägstrich etc. Schrägstrich Hosts eingeben, das ist der Pfad. Dafür braucht man Administratorrechte, also Passwort eingeben. Das Terminal öffnet sich, dann ans Ende der zweiten Zeile dort den Namen der LabDo-ID, die Nummer der LabDo-ID eingeben. Dann mit Steuerung O Speichern vorbereiten, Enter drücken, speichert die Daten zurück und Ctrl X, man sieht auch das immer unten, oder Steuerung X schließt das Terminal. Dann Pfeiltaste hoch, holt die letzte Eingabe zurück, aus dem S Name machen, Host Name ist die zweite Datei, auch wieder Enter, auch wieder die Nummer ändern, in unserem Beispiel 4999, wieder Steuerung O, Enter, Steuerung X. Damit hat man die beiden wichtigen Systemdateien geändert. Terminal schließen. Ab jetzt hat der Rechner beim Neubooten dann diese Nummer. Das ist fürs Netzwerk sehr wichtig. Danke.